Josef von Eichendorff, der Easy-Game. Aktinstöße nachts verschlingen, schwarze nach der Weltgebrauch. Und das große Drehtrad schwingen wie ein Orks, das kann ich auch. Aber glauben, dass der Plunder eben nicht der Plunder wäre, sondern ein hochwichtig Wunder, das gelang mir nimmer mehr. Aber andere überwitzen, dass ich mit dem Fedekiel könnte morschen Weltbaustützen, schien mir immer nach ins Spiel. Und so, weil ich in dem Drehen da stehe, oft wie ein Pasquill, lässt die Welt mich eben stehen. Mag sie's halten, wie sie will.